Na, jetzt sag schon einmal, was schreibt dir denn der Herr Gerichtsvollzieher? Frag doch nicht so dumm. Du weißt genau, wie es um uns steht. Ich will nicht wissen, wie es um uns steht. Ich will wissen, was er schreibt, ne? Der Herr Gerichtsvollzieher. Also gut. Ja? Dann hör gut zu. Ich bin ganz Ohr. Sehr geehrter Herr Grundler. Ja, was hast denn du gegen den Gerichtsvollzieher? Der ist doch ein sehr höflicher Mensch. Aber nicht mehr lang. So? Ihre Zahlungsfrist ist seit 8 Tagen abgelaufen. Aha. Da die geforderte Summe bis heute nicht bei mir eingegangen ist, Die wird auch nie eingehen. muss ich leider zur Pfändung schreiten. Was? Ich komme am Montag zu Ihnen. Ja, und so weiter und so weiter. Was meint er denn da damit? Zur Pfändung schreiten? Ja, der Papa soll eine Wapper auf unsere Sachen. Ist wahr? Ja. Und bei der Gelegenheit kommt er gleich so ein Wapperl auf die Goschen aufpappen, ha? Du, dass ich bei dir nicht gleich eine auf dein Salatwaffe naufpapp. Aber Resa, reg dich nicht auf. Diese Wapperl kommen doch nur auf wertvolle Sachen. Da bist ja du nicht dabei, ne? Jetzt stehen wir sauber da. Ja. Was machen wir jetzt? Einen guten Eindruck. Na, glaubst du, du immer mit deinen blöden Witzen. Reg dich nicht auf, ein altes Sprichwort sagt, die dümmsten Bauern haben die größten Kartoffeln. Ja, also wenn's nach unsere Kartoffel geht, dann bist du wirklich der Dümmste. Warum haben wir so viel, ha? Ja, was haben wir sonst noch für Post gekriegt, ha? Ah, da. Bauernverband hat geschrieben. Der Bauernverband? Na, der kann uns doch auch nicht helfen, ne? Ja, und da ist noch ein Brief vom Huberbauern aus Armling. Vom Huber-Michi aus Armling? Ja. Gib mal her, was schreibt denn der? Ja, dann mach halt den Brief auf. Ja, ja, siehst du ja, schon, siehst du ja. Jawohl. Lieber Herr Grundler, der Brief gehört ja dir, was willst du denn? Wieso? Weil er schreibt, lieber Herr, und der Herr im Haus bist doch du. Jetzt red nicht so einen Schmarrn daher und lies. Ja, ist schon gut. Teile Ihnen mit, ah, der ist gut. Der schreibt Teile mit einem weichen D und einem harten I. Dass ich Ihre Kühe, die wo Sie verkaufen wollen, gerne von Ihnen abkaufe, um dieselben käuflich wieder einem anderen Käufer zu verkaufen. Ja, so was spinnt denn der? Für mich ist der in den Bamsch gegangen. Am Samstag komme ich sowieso zu euch. Was? Am Samstag, das ist ja heut, weil ich für einen Großbauern von hier, der 18 Kühe, sechs Ochsen und 24 Schweine besitzt, und ich eine heiratsfähige Tochter habe, für die ich einen Mann möchte zu verkuppeln habe. Reich muss er nicht sein, aber intelligent. Intelligent. Der will einen kranken Schwiegersohn, der muss liegen. Ja, ja. Reich muss er nicht sein, aber du Depp, das heißt doch intelligent. Gott, na. Schreibt man das so? Vielleicht weißt du einen solchen. Ach Gott. Schad, dass ich nimmer frei bin. Auch wenn du frei warst, darf er dich nicht nehmen. Warum? Er schreibt da von einem Intelligenten. Und da fällt's bei dir weit. Ja, ah, ja. Du. Was? Der Huberbauer aus Armling, der sucht für seine Tochter einen Mann. Ja. Du, das war doch was für unseren Flori. Oder was für mich, wenn ich mich von dir scheiden lass, ne? Du, der Flori muss die Huberbauerntochter heiraten und mir sind aus dem Wasser. Ja, und der Bub liegt drin bis über die Ohren schon, ne? Wenn der Bub nur nicht so weiberschei war. Ja. Ach, der will ja von der Ehe überhaupt nichts wissen. Na, Kunststück, der hat doch unsere Ehe miterlebt, der weiß doch. Lass sie! Ja. Flori! Ja, was ist? Da, Du, und wenn der Huberbauer kommt, ja, dann musst du ihn schön aufwarten. Aufwarten. Ja, und ein bissel um den Bart gehen. Ich bin doch kein Dackel. Aber ein Trottel. Ja. Das ist noch gar nichts gegen das, was du bist. Was ist denn, Mutter, dass ich so dringend von der Arbeit weg muss? Familienrat, der Führer spricht. Oh weh. Jetzt Maul halt. Stillgestanden. Da, jetzt hock dich her. Im Gleichschritt marsch. Was war jetzt das? Herbstmanöver. Also, Bu, ja, pass auf. Ich mein, du bist doch jetzt schon lang in dem Alter, wo du jetzt endlich einmal ans Heiraten denken darfst. Denken, hast gehört? Nur dran denken, gell? Du hast schon recht, Mutter. Oder hast du vielleicht schon eine auf Lager, hä? Oh mei. Ja? Auf Lager hätt ich grad genug. Genau wie ich, wie ich so alt war wie er. Mei, ich war ein großer Lagerist, mein Lieber. Ja. Jawohl. Jetzt hab ich bloß einen alten Ladenhüter da. Also, Bu, du wirst ja schon gemerkt haben, dass es mit uns bergab geht. Ja. Stell dir vor, nächste Woche kommt der Gerichtsvollzieher zu uns und will bei uns pfänden. Ja. Ja, dann war's ja. Schau, Mutter, dann war's ja grad verkehrt, wenn ich heirat. Nicht, schau, jetzt sind wir noch zu dritt. Ja. Du, ich und der Vater. Ja. Ja, wenn ich heirat, sind wir schon zu viert. Dann kommen noch Kinder, so ein Stück ein Viere. Ja, dann sind wir schon acht, ne? Und die heiraten auch wieder, dann sind wir schon 16. Und die kriegen wieder Kinder, dann sind wir schon 32, ja. Ja, das ist eine ganze Siedlung, ne? Ja, demnächst mach ich einen Bürgermeister bei uns da. Aber Bu, du sollst doch nicht heiraten, dass dich vermehrst wie Karnickel. Du sollst doch eine heiraten mit viel Geld. Ach so. Versteh dich schon. Du meinst so Goldfischerl, hä? Goldfischerl, gib Obacht, dass du keinen alten Karpfen rausziehst, gell? Meinst du vielleicht mich mit dem Karpfen, ha? Aber Resel, du bist doch kein Karpfen. Schon eher Rollmops. Schau, Mutter, ich glaub, so was haben ja wir da gar nicht im Dorf. Nein, nein, unser Dorf ist eher zu vergleichen mit einer alten Heringsbüchse. Jetzt hör auf. Ja. Ja, voriges Jahr, weißt du was, voriges Jahr hab ich auf dem Volksfest eine kennengelernt. Ja, die hätt ich ja sofort, hätt ich die geheiratet. Hast du grad Volksfest gesagt? Ja. Hör auf. Ich hab deine Mutter auch am Volksfest kennengelernt. Weißt du das noch, Resi, ha? Ja. Ja. Am Glückshafen war's, gell? Ja, das war schon mehr ein Frachthafen. Also, Bu, jetzt pass mal auf. Du, also, nächste Woche kommt der Huberbauer aus Armlin. Stell dir vor, der sucht in unserem Dorf einen Mann für seine Tochter. Ein Großbauer. Du, sie erbt einmal einen Riesenhof und kriegt viel Geld und einen Haufen Viech. Also kurzum, eine Primapartie. Ja, ich weiß nicht, Mutter, schau, wenn's der Hausierer schon frei Haus liefert, nachher kann doch das nix Gescheites sein. Nein. Gell, wer sagt dir denn das? Schau dir's halt einmal an. Vielleicht gehen dir die Augen auf. Ja, mir sind sie übergegangen. Ich glaub's ja schon. Aber ich muss jetzt wieder an meine Arbeit. Die Viecher brauchen was zum Fressen. Ja, ja. Wenn sie satt sind, den Rest bringst du uns rein, gell? Ist schon recht. Glaubst du, dass derselbe Dickschädel ist wie du? Ja. Na ja, jetzt erst mal wieder an die Arbeit. Ja. Du gehst jetzt nauf und tust die obere Stumm putzen. Und wenn der Huberbauer kommt, dann musst du ihn einwickeln, dass wir seine Tochter rumkriegen, wegen unserem Flori. Verstehst? Freilich. Ja. Was musst du machen? Die obere Stumm einwickeln, den Huber putzen und das Madel umbringen. Idiot! Ja. Oh, mei Resel. So viele Weiber gibt's auf der Welt. Schöne Weiber. Nette Weiber, liebe Weiber. Wir haben direkt einen Überschuss an Weiber. Aber ich hab einen Ausschuss erwischt. So, einer da un Staatsee. Ich hab ja sowieso nix gesagt. Aber du hättst was sagen können. Vater? Ja? Vater, darf ich was sagen? Freilich darfst du was sagen. Vater. Ja. Warum möchtest du mich jetzt unbedingt mit dem Sohn vom Hof da verkuppeln? Ganz einfach, Zilli, weil ich erfahren hab, dass da ein heiratsfähiger Bub da ist. Verstehst du, ein sauberer. Vater. Was denn? Vater, schau, ich bin doch keine 17 Jahr mehr, dass du mich einfach so verkuppeln kannst. Geh weiter. Lass mich halt doch zuerst einmal anschauen. Anschauen? Anschauen? Ich hab dei Mutter auch nicht lang angeschaut und hab's gleich geheiratet. Es wär gescheiter, wenn die Mutter hätt dich angeschaut. Vater, ich bitt dich ganz schön. Zumindest von der Ferne. Ha? Fernschauen kannst daheim. Ach so. Der gefällt dir. Und damit passt er. Mir gefällt er auch. Warum? Kennst ihn du? Na? Ach, Vater. Schau, den Buam, den ich letztes Jahr auf dem Volksfest kennengelernt hab. Ja, wo ich dir erzählt hab. Vater, den zum Beispiel, den hätt ich am Schlag geheiratet. Herrschaftszeiten, Tine, dass jetzt ihr Weiberleut immer extra die Gewürscht haben müsst, ha? Ach, ich kann dich wirklich nicht verstehen. Vater. Was denn? Geh weiter, du kannst mich doch nicht einfach verkuppeln. Jetzt pass auf. Jetzt schaust du ihn einmal zuerst an, bist ein bissl nett zu ihm und sagst ihm, was du alles hast und dass du eine gute Partie bist, nicht? Ich weiß doch selber, was wir alles haben. Ja. Nachher bist du ein bissl nett zu ihm und anschmiegsam. Recht kaasch da, nicht? Und mit Schöpfelzipfel spielen und, Herrschaftszeiten, du weißt das selber, wie ich mein. Da war auch nicht. Schmarrn. Also, wenn ich mir das so anschaue da herin, gar so reich schaut's halt da nicht aus. Reich, reich. Bei dir muss aber alles reich sein. Du denkst ja nur ans Geld und an sonst gar nix mehr. Ja, um Gottes Willen. Hast du das auch gesehen, das Graffe? Vater! Was denn? Schau mal her. Hä? Vater, schau. Das ist das Mannsbild, das ich letztes Jahr auf dem Volksfest kennengelernt hab. Der, wo kein Geld nicht gehabt hat. Ach, Vater, schau hin. Ich mein aber, das ist der Sohn vom Hof da. Ja. Jetzt hab ich eine gute Idee. Vater, ja, du spielst jetzt mit mir eine kleine Komödie. Na, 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 na. Hä? Vater, geh weiter, bittschön. Ab heute hast du zwei Töchter. Was hab ich? Zwei Töchter. Zwei Töchter? Ja. Ich? Ja. Na, Zilli, über das Alter, da bin ich doch schon naus, da bin ich zu alt dafür. Das wird bei mir nix mehr. Das hat gar keinen Zweck nicht. Das Vater, ich bitte dich, schau, ich bin doch dein einziges Kind, oder? Ja, soweit ich weiß schon. Ja, und du möchtest doch, dass dein einziges Kind auch glücklich wird, oder? Ja, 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 klar, nicht? Also, drum spielst du mit mir jetzt diese kleine Komödie. Pass auf, ab heute hast du zwei Töchter. Bist krank oder was, dass ich jetzt auf einmal zwei Töchter haben soll? Vater, so gesund war ich überhaupt noch nicht. Jetzt pass auf, wir haben doch drüben im Bossbrei wieder unsere Zimmer. Ja, das ist das einzige Haus, wo man hier übernachten kann, gescheit einigermaßen, nicht? Also, ich geh jetzt nüber und zieh mich um und komm dann als meine eigene Schwester wieder. Ja, die natürlich ein bissl damisch ist. Verstehst du das? Nein, kein Wort. Vater, ja, ich tät ganz gern den Burschen da auf die Probe stellen, ob das alles wahr ist, was er mir damals auf dem Volksfest erzählt hat. Ja, und drum spiel ich ihm die Komödie vor, so dass ich als meine eigene Schwester wiederkomm, die damische. Ja, Kathi heiß ich. Ah, da schau. Einmal als Zilli und einmal als Kathi. Verstehst du das? Ja, ja, jetzt schon. Jetzt komm ich mit. Jetzt hab ich dich erst. Gut, die Komödie spiel ich mit. Also, du bleibst also jetzt da, ja, sagst in unserem Namen schön Grüß Gott, ja, und sagst, dass du mit zwei Töchtern da bist. Ja. Ja? Und ich komm dann einmal als Zilli und einmal als Kathi. Das wird eine schöne Kathi. Ja. Denen spielen wir jetzt eine Komödie vor. Und was für eine? Du, aber wenn's nicht klappt, dann können wir alle wieder heimfahren, nicht? Das ist ja wurscht. Das ist eine gute Idee. Das ist ein guter Spiel mit. Spielst mit? Freilich. Ach, du bist doch wirklich der beste Vater auf der ganzen Welt. Ja. Und du bist die größte Peitschn, wo ich hab. Also, ich geh jetzt schnell nüber und zieh mich um, gell? Ja. Und vergiss nicht, einmal bin ich die Zilli und dann bin ich die Kathi. Ganz wohl is mir allerdings nicht. Na ja, das wird schon was werden, nicht? Ja. Ja. Ja, wen seh ich denn da? Der Blasi. Ja, Michi, grüß dich Gott. Herrschaft, haben wir uns ja schon lang nimmer gesehen. Ich glaub, 20 Jahr is schon her, gell? Mensch, schaut gut aus, sag ich, gut gehalten hast du dich. Ja, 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 gar nichts. Hast du eine gute Fahrt gehabt, ha? Alles in Ordnung. Ja, das freut mich. Ja. Was suchst denn? Ja, was werd ich denn suchen? Dei Tochter, was du mitgebracht hast, hast du ja geschrieben, ne? Töchter, Blasi, Töchter. Wieso Töchter? Du hast doch nur von einer Tochter geschrieben. Ja, das is ja so. Ich hab noch eine zweite Tochter erledigt. Hast du noch? Ja, ja, da weiß kein Mensch was. Ah, ja, ja, und? Ja, und jetzt hab ich mir gedacht, wenn ich schon auf der Fahrt bin, bring ich für die auch gleich einen mit, ne, weil das wär doch nicht schlecht. Ah, das war gar, du möchtest also alle zwei unter den Hahn bringen? Wenn ich einen find für sie, warum nicht? Na ja, dann suchen wir halt miteinander, gell? Wo hast du denn deine Töchter, hä? Die sind drüben in der Post. In der Post? Beim Skimacher. Beim Skimacher. Du weißt ja, wie Frauen sind, ja. Ja, ja. Ja. Also, wenn mich nicht alles täuscht, dann bist du der Huberbauer aus Armling. Ja, ja. Du, geh in die Post nüber, da wird was schön gemacht. Grüß dich. Grüß dich. Du bist der Blasi sei Alte. Ja, leider. Ich hab schon viel von dir gehört. Aber nichts Gutes. Wo hast denn deine Tochter? Grüß. Töchter hat er, Töchter. Wieso Töchter? Er hat Töchter. Ich hab's am Blasi schon gesagt, dass ich zwei Töchter hab. Ja, ich hab se alle zwei mitgebracht, nicht? Okay. Vielleicht find ich gleich für die andere auch einen. Ah, das soll ja auch. Ja, jetzt kannst du in einen aufwaschen, weißt du schon. Ja. Das ist ja prima Idee, das ist ja ganz gut. Was ist denn da prima? Du, da soll sich jetzt der Flori die eine anschauen. Ja. Und wenn ihm die nicht gefällt, kann er die andere heiraten. Ja. Warum hast eigentlich du keine Schwester gehabt, hä? Was tun wir nachher, wenn ihm jetzt gar keine nicht gefällt? Na, dann haben wir halt Pech gehabt. Dann haben wir Pech gehabt. Jetzt geh weiter, komm. Jetzt sitz dich nieder, trag die Truhe nicht naus. Ja, ich bin so frei. Alter, bring einen Schnaps, dann geh weiter. So, jetzt an den Platz, Michael. Ganz kurz. Ja, das freut mich, dass wir uns drüben wiedersehen. Ja. Du, da wirst du schauen. Das ist ein Selberbrenner. Ja, was du nicht sagst. Meine Frau brennt alles selber. Ja, ja, ja. Wie immer. Du, hallo, das sind nur zwei Gläser. Du brauchst keinen. Ja, ich wollte sowieso keinen. Also, da bin ich so frei, gell? Ja, ja, lass dir schmecken. Ja, das Pult hängt schon wieder schief. Wieso hängt das Pult jetzt schief? Der ist ganz gut, da kannst du mir noch einen nachschenken. Ja, freilich, schön noch. Ja. Lass dir schmecken, gell? Ah, jetzt bin ich wieder da. Grüß Gott miteinander. Ja. Die schaut gut aus. Ist da? Ja. Wer ist denn das? Ja, wer ist denn der da? Ja, also das ist jetzt zum Beispiel mein Katterl. Ja, sagen Sie einer ruhig Papa, wer ich bin, gell? Ja, das ist die Papa? Ich höre Papa. Das ist eine von meinen Töchtern. Die schaut aber gut aus, ja. Also mich trifft der Schlag. Okay, bitte keine Versprechungen, das mach ich nicht, ne? Ja, also, die Zilli hat gesagt, sie kommt später rüber, soll ich sagen. Wer ist denn die Zilli? Das ist meine andere Tochter. Schaut die auch so gut aus wie die? Na, die schaut besser aus. Ist das noch möglich? Ganz gut, oder? Schade. Ja. Na ja, gut. Also ich geh jetzt naus in die Küche und mach einen Kaffee, ja, gell, ja. Ja. Ja, komm her und setz dich nieder. Ja, Dankeschön. Bitte schön. Na? So. Wie gefällt dir nachher jetzt meine Tochter? Gut, ich kann gar nicht mehr wegschauen, so gut. Na? Was ist jetzt? Was soll jetzt sein? Ja, wo ist denn jetzt das Mannsbild, das ich heiraten soll? Jetzt. Jetzt lass dir doch Zeit, ja. Der wird noch schon kommen, ja? Ja, der kommt noch schon, ne? Na, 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 so viel Zeit hab ich net. Was pressiert dir denn so? Ja, selbstverständlich pressiert des. Ich war ja noch nie verheiratet. Ja. Psst. Tut des weh? Die fragt, ob des weh tut. Ich schau noch en Kaffee her. Na? Na, Vater, was sagst du? Zwei so bleede Gsichter hab ich schon lang nimmer gsehn. Du, jetzt bitte, Goschli, komm, geh zu und lass mir alloa, dass, wenn der Flori kommt, dass ich alloa mit em reden kann. Auf den sei Gsicht bin ich erst neugierig. Ja, und ich erst. Ich geh jetzt in Post, weil ich mach jetzt gscheit Brotzeit. Des tust. Übertreib's net, übertreib's net. Ich weiß schon, was ich tun muss, Vater. Halt die Ohren steif, pfiat di. Pfiat di. So. Jetzt probier ich's doch mit em Vater sei Methode. Was hat er gsagt? Was soll ich tun? Blinzeln muss ich, sinnlich lachen und anschmiegsam muss ich sein. Hoffentlich bring ich nix durcheinander. Aber einen Schnaps. Jesus Maria, wer ist denn das? Grüß Gott. Hast du en Drehwurm oder was? Lieber Himmel, das ist ja der reinste Goaßbock. Bist du ein nettes Muckerl, hä? Gell? Ja. Ist dir was in die Augen reingefallen, oder? Ja, jetzt pass auf, jetzt sag ich dir noch, was ich hab. Also, du hast? Ja. Ich bin en Huberbauern sei Kattl. Ja. Ach so, du bist en Huberbauern sei Kattl. Ja, ich bin en Huberbauern sei Kattl. Aha. Mir haben daheim 80 Tagwerk Wiesen, 50 Tagwerk Wald und 30 Tagwerk Kartoffeln. Im Stall stehen 18 Kühe, sechs Ochsen, 24 Sei, 180 Hähner und a Gockel. 180 Hähner hast gesagt und a Gockel. Ja. Mei, hat's der Gockel schön. Ich bin aber noch net fertig. Nein. Ah, was? Nein. Muttergut krieg ich 125.000 Mark mit, unsere Kühe und unsere Sei sind dragert und werden bald schmeißen, aber sonst sind wir gesund. Ja, das hört sich recht gut an. Gell? Ja. Aber jetzt sagst du mir noch, was du da willst überhaupt. Ja, da soll ein Sohn am Hof da sein, ja, den ich zusammenpacken und heiraten soll. Du? Ich. Mhm. Aha. Kennst du den Sohn überhaupt? Na, aber das kannst bloß du sein. Ja, ja, du hast schon recht, das bin schon ich, aber du gehst mir ein bissel scharf ins Zeug. Ich bin so scharf. Ach so. Ja, weißt, ich mein, wir müssen uns zuerst mal kennenlernen. Gut, gehen wir. Moment, wohin? Ja, zum Kennenlernen. Nein, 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 du, pass auf, Kattl. Hä? Weißt was, sagst deiner Mutter einen schönen Gruß. Dankeschön. Bitteschön. Und sagst ihr, ich lass ihrer Kühe und ihrer Sei, lass ich eine gute Niederkunft wünschen, ne? Dankeschön. Bitteschön. Ja, und dir wünsch ich halt eine gute Besserung, gell? Ja, pfiat di. Dieses war der erste Streich. doch der zweite folgt sogleich. Und da sin mer, das kummt nicht in Frage. Bur, ich bitte dich. Ich mein, gut, die Schönste is wirklich nicht, aber Geld hat's wie Stroh. Ja, und dumm is sie wie Saubohnenstroh, verstehst? Ja. Mein Gott, na, Bur, denk an den Gerichtsvollzieher. Komm, bittschön. Na, na, so, hör auf damit, schlag dir das aus dem Kopf, mit der kann man sich doch nirgends sehen lassen, Mutter. Ja, auf der Wiesn in der Geisterbahn. Hör du mit deine blöden Witze auf. Jetzt is was nicht zum Lachen, nicht? Na ja, schau dir halt einmal die andere an, ne? Die ist vielleicht schöner wie die. Ja, das glaub ich nicht. Na doch, das ist eine ledige Tochter. Und die Mütter sind doch ganz verschieden. Aber der Vater ist derselbe. Und auf den Vater kommt's drauf an. Eben. Siehst du, sei froh, dass du so einen bildschönen Vater hast, ne? Sonst schaust du halt aus wie die Kattel. Ja. Also gut, also gut, dass ihr zwei Ruh gebts. Schau ich mir die andere noch an, aber ich sag's euch gleich: Wenn sie nicht ein bissel schöner ist, dann bleib ich allein. Aber eine junge Bäuerin muss her da auf dem Hof. Aber das pressiert doch nicht so. Eben schon. Warum denn? Eine Nachkommenschaft muss her. Das verlangt schon der Bauernstand. Nachkommenschaft? Hier bei uns am Hof? Ja. Auf mich kannst du dich nicht mehr verlassen. Das sag ich dir gleich. Wer redt denn von dir? Der Bur soll doch heiraten und glücklich werden, ha? Moment, ist man denn da glücklich, wenn man verheiratet ist? Ja, bist du nicht glücklich, wie du mich geheiratet hast, ha? Da kann ich mich nicht mehr dran erinnern. Ah, du kannst dich nicht mehr dran erinnern. Weißt das nicht mehr, wie du immer gesagt hast, wenn du mich nicht kriegst, wanderst du aus? Wenn ich damals nicht so schlecht auf die Füße gewesen wäre. Ich wär gewandert, ich wär heut noch nicht daheim, das sag ich dir. Also, jetzt wird nimmer lang rumdebattiert. Du schaust dir jetzt die eine an und wenn dir die nicht gefällt, dann wird die Kathi geheiratet und damit basta. Ja, siehst du's? Jetzt lasst uns wieder hocken. So macht sie's immer. Marsch, Holz reitragen. Oh. Ja. Ja, so hast du's gehört. Überleg dir's gut mit dem Heiraten. Das versprich ich dir. Oh, muss ich wieder Holz schleppen. Mei, oh mei, oh mei. Die zwei, die haben gut reden. Ich soll da mir nix, dir nix, na. Na, irgendeine, die mir nicht passt, hinten und vorn nicht. Grüß Gott. Grüß Gott. Heilige Maria. Falsch. Zilli heiß ich. Kennst mich nimmer? Zilli vom Volksfest. Genau, die Zilli vom Volksfest. Und du bist das Mannsbild vom Volksfest, die mir damals ein Bussel nach dem anderen gestohlen hat. Mach dich nicht so auflebend wegen die paar Bussel. Sonst geb ich das gleich wieder zurück, gell? Ja, also, wenn ich ehrlich bin, ich hab mir's ja ganz gern stehlen lassen, die Busseln. Aber du warst ja damit alleine nicht zufrieden. Du wolltest ja unbedingt noch mit nauf in mein Zimmer. Ich? Ja. Ja, so was, ja. Genau. Jetzt kann ich mich erinnern, du hast auf Zimmer 2 gewohnt und ich auf Zimmer 3. Richtig. Direkt nebeneinander. Mei, war das praktisch gewesen, ja. Aber wie ich dir gesagt hab, dass ich kein Handtuch bin, das man einfach benützen und dann wegschmeißen kann, bist ganz beleidigt in dein Zimmer gegangen. Weil ich mich halt geärgert hab. Geärgert hast du? Ja. Ja, der Ärger hat aber nicht lang angehalten, weil du nämlich kurz drauf ein Zimmermadel geleit hast und hast eine Flaschen Wein bestellt. Richtig, ja. Weil ich so einen Durst gehabt hab. Durst. Die Flaschen Wein hast du aber mit zwei Gläser bestellt. Ja, weißt, wenn eins kaputt wird, nachher. Ach so, ja, wenn eins kaputt wird, ja. Aber dann ist dir noch ein Irrtum passiert, weil's nämlich statt der Weinflaschen das Zimmermadel beim Hals packt hast. Ja, du, da konnt ich nix dafür, Zilli. Nicht? Na, das war stockfinster in dem Zimmer drin und, okay, ja, ja, das war ein Irrtum. Ein Irrtum? Ja. Das Dieser Irrtum ist dir aber erst um 6 in der Früh aufgefallen. Ja, jetzt hör noch grad mal wieder auf. Ich mein, das ist doch schon verjährt. Aha. Schau, Cilli, jetzt war ich so weit, dass ich dich heiraten konnt, nicht? Okay. Ja. Und wer war nachher ich? Die Braut oder das Zimmermadel? Wahrscheinlich die Letztere, weil zum Heiraten, da hast du ja andere herbestellt. Was hab ich? Ja, mein Vater hat's extra herbringen müssen. Dein Vater? Wer ist nachher das? Der Huberbauer. Und die Kathi ist dei Braut, hat er mir selber gesagt. Na, na. Cilli, das ist nicht wahr. Ich mag die Kattel nicht. Na, okay. Gewiss nicht. Du, glaub mir's, mein Herz schlagt nur für dich. Wie im Fieber. Ja? Ja. Dann muss das aber ein Wechselfieber sein. Ja, ja, ich weiß schon. Jetzt magst du mich nimmer wegen der Geschicht von damals, nicht? Weißt was? Ich schick dir jetzt zum Trost einfach die Kathi rei. Na, du. Ja, Himmel, Stern und Zwetschgenbreer, was ist denn das jetzt? Hau den Tisch nicht zusammen, bist du verrückt? Lass den Tisch in Ruhe, den brauchen wir noch zum Abendessen. Du, ich hab euch doch verzählt, dass ich voriges Jahr beim Volksfest ein Madel kennengelernt hab. Ja. Du, ein Madel, sag ich euch, ein Madel. Das sind ja drei Madel. Ja, du, Äugerl hat sie wie Blaubeeren, Lippen wie Kirschen und ein Wangerl wie Aprikosen. Und der reinste Fruchtsalat. Was? Ja. Kurz und gut, genau mein Typ. So, und wo ist nachher dein Typ? Ja? Weg ist sie. Sie mag mich nimmer. Aha, dann hast du daneben getippt, ganz einfach. Du, darf man jetzt mal fragen, wer das Mädel ist? Das ist vom Huberbauern die andere Tochter. Was? Mutter, ich sag dir's gleich, wenn ich die nicht krieg, ich schieß mich im Maus tot. Der redt doch keinen so einen Schmarrn daher. Du, wenn ich mich wegen jedem Mannsbild erschießen hätt müssen. Da hättest du ein Maschinengewehr braucht. Jetzt sag, Mutter, wie bist du nachher drüber weggekommen? Ich habe an den Männern fürchterliche Rache genommen und hab deinen Vater geheiratet. Mir war's lieber gewesen, du hättest dich erschossen. Jetzt, Bub, jetzt nimm dir das halt nicht gar so zu Herzen. Wenn dich die Cilli nicht will, ja, dann nimm halt in Gottes Namen die Kathi. Wenn ihr Weiber nur was zum Verkuppeln habt, dann is euch schon wohl. Ich muss mir die ganze Geschicht noch mal überlegen. Ja. Überlegen, überlegen. Möchtest vielleicht noch 10 Jahre überlegen, ha? Da nimm dir ein Beispiel an deinem Vater. Der hat nicht lang überlegt. Der hat gleich zugegriffen. Ja, an den Griff leid ich heute noch. Ich bitte dich, denk an den Gerichtsvollzieher und greif zu. Herrschaft, jetzt dräng doch den Buam nicht so. Der Sprung in den Ehestand, der ist nicht so einfach. Hast dir du vielleicht den Hals gebrochen? Nein, aber stark verbogen. Also glaubst du's? Was? Du mit deiner Schimpferei, du machst den Buam noch ganz, ganz ehescheu. Ja. Da schildere ihm halt einmal die Reize einer Ehe. Hast du jetzt Reize gesagt? Jawohl, Reize. So? Ein Weib ist eine Himmelsgabe. Aufopfernd, sanftmütig, kurz und gut, ein Weib hat immer recht. Ein Weib teilt mit ihrem Mann Freud und Leid, Kummer und Sorgen, bis eines Tages der liebe Gott dich erlöst. Blasi. Was denn? Jetzt fangst noch an. Aha, na, siehst du, das gehört auch zu den Freuden eines Ehestandes. Was hast du denn? Was ist jetzt? Genau so mach ich's. Was machst du denn? Was machst du denn? Ich schwör alle Weiberleit die Rache und heirat die Kattel. Um Gottes willen. Oh, das machst, das ist eine prima Idee. Ja, so, die Cilli hat gesagt, ich soll rüberkommen. Ja, das ist ja ganz gut. Ja? Ja, kannst gleich mal hergehen zu mir. Ja? Aber geh ein bissel vori da, daher, so. Ja, und jetzt? Jetzt dann gehst auf Knie runter. Was soll ich? Auf Knie sollst runtergehen. Aber warum? Auf Knie, hab ich gesagt. Und jetzt sagst du, dass du mich gern hast und ich dich heiraten soll. Aber doch net in die Knie. Drun bleibst! Du sagst jetzt, dass du mich gern hast und ich dich heiraten kann. Du kannst mich gern haben und ich kann dich heiraten. Verkehrt! I heirat di! I heirat di, verkehrt! Mei, is die blöd. Du sagst mir jetzt alles nach. I hab di gern. I hab di gern. Ich möchte deine Bäuerin werden. I möcht dei Bäuerin werren. Ich möchte dir stets ergeben sein. Ich will nur stets verwegen sein. Du bist dümmer wie die Polizei erlaubt. Du bist dümmer wie Polizei erlaubt. Was ist denn? Darf ich bitte wieder aufstehen? Ja, von mir aus. Was war denn jetzt das? Das war jetzt unsere Verlobung. Das war unsere... Mei, war die schee. Wie werd nachher bittschön unser Hochzeit? Noch viel ärger. Die überlebst du gar net. Muss ich da owwe knien? Na, bis dahin lass ich di sitzen. Na, Mutter, bist jetzt zufrieden mit deinem Buam? Also, gar so arg hättst das aa net mache brauchen. Ich hab dir ja gesagt, dass ich mir an alle Weiberleit räch. Ja, da steht sie herinnen. Und ich such die überall, und dabei steht sie da herin umeinander. Ja, aber nicht die ganze Zeit. Eine Zeit lang bin ich auch gekniet. Ja, warum, wo warst denn? Auf meiner Verlobigung war ich. Hör auf. Ja. Ist das wahr? Ja, ausgeschaut hat's danach. Ja, das ist ja ganz gut. Ja, das muss ja gefeiert werden. Ja, aber wenn wir's feiern, dann muss ich das sofort der Zilli berichten, gell? Das sag ich dir, so eine Verlobung ist vielleicht anstrengend. Bäuerin, ich komm gleich wieder, brauchst net woane, gell? Es ist aber jetzt schnell gegangen. Also ich möcht sagen, fast zu schnell. Ja, warum, wenn sie sich mögen, gell? Der Bua, der mag doch das Dirndl gar net. Nicht? Na. Ja, warum hat er sich nachher da verlobt? Ja, aus Wut darüber, wegen deiner anderen Tochter. Wegen der Zilli? Ja. Aha. Mei Flori hat voriges Jahr beim Volksfest dei Zilli kennengelernt. Ja. Ja, und hat sich ganz narrisch in sie verliebt. Jetzt will aber die Zilli von ihm nix mehr wissen. Ja, und aus Wut darüber hat er sich mit der Kattel verlobt. Das ist ein schöner Durcheinander, gell? Ja. Sag mal, meinst, dass net du noch was machen kannst? Ich? Ja. Wie meinst denn das? Ja, wenn's du mit deiner Tochter noch mal redst. Ach so, ich? Ja. Reden kann ich ja mit ihr, aber ob's einen Zweck hat, weißt du, ich kenn nämlich den Dickschädel von meiner Zilli. Das gibt eine Katastrophe. Wenn ich da nur an die Verlobung denk. Ja, so schlimm ist das auch wieder nicht. Das Kattel ist ein ganz ein nettes Dirndl, oder? Du, ich mein, mich geht's ja nix an, aber einmal eine bescheidene Frage. Ja. Sag mal, wie hat denn eigentlich die Mutter von der Kathi ausgeschaut? Gut. Ja, was glaubst denn du? Was, ja, ganz gut? Gut. Ja, freilich. Also, das versteh ich nicht. So greislich bist doch du auch wieder nicht. Ja, gell? Ja, weißt, es ist ja so, die hat sich als kleines Kind einmal den Kopf angehaut und da ist ihr halt ein bissel was geblieben, nicht? Die muss sich aber den Kopf schon sauber angehaut haben. Jetzt reden wir einmal von was anderem. Reden wir einmal vom Geschäftlichen. Was kriegt er denn mit, dein Bub? Ach, da Da musst dich mit meinem Mann unterhalten, ja. So. Also da kümmere ich mich gar nicht drum, ja. Ach so. Ja. Ja. Musst du schon ein paar tausend Mark springen lassen, der, Alter. Was? Ein paar tausend? Wir haben nicht einmal ein paar hundert für den Gerichtsvollzieher. Ich mein, die Kathi kriegt da 125.000 Mark Muttergut mit und eine ganz schöne Ansteuer, gell? 125.000? Ja. Ah, das tat uns gut. Was meinst du? Ich mein, ein schönes Muttergut, ja. Ja. Und wann kriegt's das? An ihrem Hochzeitstag bar auszahlt. Und was kriegt die Zilli, wenn's heiratet? Nix. Nix? Nein. Ja, wieso nix? Ja, das ist ja so, gell, also, ich mein, wir bringen ja das Katterl ohne Geld gar nicht los, nicht? Aber da haben wir uns jetzt gedacht, da müssen wir das ganze Geld der Kathi mitgeben, nicht? Dann bleibt natürlich für Zilli nichts über. Das ist auch ein Standpunkt. Gell? Das ist ein guter Standpunkt, ich weiß schon. Also, über das Finanzielle muss ich mit den Alten reden. Ja. Ja. Also, sagst du ihm recht einen schönen Gruß, ich komm in der Zeit wieder. Ja. Ich geh derweil lieber zu meinen Dirndl. So lang kann man die nicht allein lassen, nicht? Ja, besonders die eine, gell? Also, pfiat di. Ja, ja, pfiat di. Um Gottes Willen. Die Zilli kriegt nix. Und die Kathi, wenn heiratet, kriegt sie 125.000. Der Flori muss die Depperte heiraten. Flori! Flori! Was ist denn los? Weißt du Flori? Nein, aber wenn du Flori schreist, dann liegt was in der Luft und das möchte ich auch wissen. Ja, also, weil du schon da bist, kannst du da bleiben. Na, das ist aber nett von dir. Jetzt setz dich mal hin. Ja, darf ich mich auch hersetzen? Ja, von mir aus. Oh, ist das aber nett von dir, ja. Also, jetzt pass auf. Ich hab mich grad mit dem Huberbauer unterhalten. Ja. Ja, und hab ihn so durch die Blume ausgefragt, ne? Also, die Zilli, wenn heiratet, dann kriegt sie gar nichts. Gar nichts. Gar nichts. Aha. Und die Kathi, wenn heiratet, ja, kriegt 125.000 Mark. Und weil uns Wasser bis zum Hals steht und wir nicht schwimmen können, heiratest du die Kathi. Was? Den Dutschen soll ich heiraten? Na, nie. Du heiratst die Kathi, wir brauchen das Geld, du heiratst die Kathi aus. Ich heirat die Kathi net aus. Da werd ich ja gar nicht gefragt. Du hältst dei Maul. Du heiratest die Kathi. In dem Punkt geschieht immer noch das, was ich will, gell? Und damit basta. Ich heirat die Kathi net. In dem Punkt geschieht immer noch das, was ich will. Und damit basta. Außerdem ist doch die voll damisch. Das hat gar nichts zu sagen. Dein Vater hat ja mich auch geheiratet. Na, Mutter, na, das tu ich net. Und wennst dich du auf den Kopf stellst. Das glaub ich nie, dass sich deine Mutter auf ihren schwächsten Teil stellt. Und was heißt da voll damisch? Je dümmer, umso glücklicher die Ehe. Das stimmt. Bist du vielleicht nicht glücklich? Doch. Eben. Ah, da kommt ja das Katterl. Oh ja. Oh, da bin ich schon dahin. Was, bist du dahin? Wennst besuchst, die Fuß waschen, gell? Was? Fuß waschen? Mitten unter der Woche? Das hört sich schlau an. So, jetzt bin ich wieder da. Der Vater hat gesagt, ich soll zu dir rüberkommen, hat er gesagt. Kathi, das freut mich, dass du da bist. Ja? Ja, ich hab mich mit deinem Vater schon unterhalten, ja. Ja. Ja, und es geht um den Flori, ne? So. Ja, der soll heiraten. Ja, und ich mein, du bist ja jetzt auch schon in dem Alter, wo wo ma ans Heiraten denkt, ne? Ja, ja, der Vater hat gesagt, es ist allerhöchste Zeit, dass ich von der Straße wegkomm. Ja. Ja, das glaub ich, ja. Außerdem krieg ich 125.000 Mark mit. Ja, eben. Ja, und ich mein, sag mal, gefällt dir eigentlich der Flori? Freilich gefällt mir der Flori. Ja, aber wenn mich der Flori net heiraten mag, dann ist das egal. Dann kann er ruhig meine Schwester, die Zilli, heiraten. Na, na, na. Also mir ist schon lieber, der Flori, der heiratet dich. Was? Ja. Ja, aber die Zilli ist ja viel schöner als wie ich. Das weiß ich ja nicht. Ich kenn ja deine Schwester nicht, ne? Aber mir ist es lieber, wenn der Flori dich heiratet. Ja? Ja. Ja, warum denn jetzt das? Kathi, jetzt setz dich mal da hin. Ja, ich mein, wir Frauen, wir müssen doch zusammenhalten, ne? Selbstverständlich. Ja, eben drum, ne? Und ich möchte dich jetzt bitten, dass das, was wir jetzt untereinander besprechen, dass du das zu keinem Menschen ein Sterbenswörterl sagst. Zu keinem Menschen. Auch nicht zu deinem Vater. Mein heiliges Indianer-Ehrenwort. Na, dann ist gut. Also, Kathi, es geht um das. Dein Vater meint, wir sind reich. Ja. Ja, aber ein paar schlechte Ernten hintereinander und was noch alles dazugekommen ist. Kurz und gut, wir haben gar nichts. Nächste Woche kommt der Gerichtsvollzieher zu uns zum Pfänden, wenn wir nicht zahlen können. Siehst du das? Und deswegen war's mir lieber, wenn der Flori dich heiraten tät. Wegen meine 125.000 Mark. Ja. Aha. Aber gell, du bist mir nicht bös, Kathi, dass ich so offen mit dir geredet hab. Na, natürlich bin ich dir nicht böse, aber sag einmal, mag denn mich der Flori überhaupt? Das ist ja das, der ist doch ganz narrisch in deine Schwester verliebt. Ja, warum hat er sich dann mit mir verlobt, ha? Aus Wut darüber, weil er deine Schwester nichts mehr will. Ach so? Ja. Also pass auf, Bäuerin. Weil du so ehrlich und offen zu mir gewesen bist, muss ich jetzt auch zu dir sein. Ich bin gar nicht die Kathi. Aha, du bist die, wer bist denn du? Ich bin die Zilli. Ah, du bist die Zilli. Ja. Und wo ist dann die Kathi? Ja, die Kathi, das bin ich auch. Ach, das bist du auch. Jetzt weiß ich überhaupt nicht mehr, wo mir der Kopf steht. Jetzt pass auf, das ist ganz einfach. Ich hab deinen Sohn letztes Jahr auf dem Volksfest kennengelernt. Ja, und weil er sich halt da gar nicht so verhalten hat, wie's ich gern gehabt hab, hab ich mir gedacht, nachdem ich ihn jetzt da wieder gesehen hab: Birscherl, das zahl ich dir heim. Jetzt spiel dir ich einen kleinen Streich, so dass ich ihm meine eigene Schwester vorgestellt hab, die Kathi, dass ich ihn halt auf Probe stell, ob er mich auch wirklich gern hat. Also hab ich einmal die Zilli und einmal die Kathi gespielt. Und das hat der Depp gar nicht gemerkt. Nein. Ganz der Vater. Aber jetzt hab ich eine Bitte an dich. Ja. Sag noch nix, dass du von dem ganzen Schwindel weißt. Ich darf nämlich ganz gern noch ein bissel schwitzen lassen. Also, ich sag kein Sterbenswörterl. Mein Gott, na, freu ich mich auf das blöde Gesicht von dem Flori. Ja. Und grad mit Fleiß poch ich jetzt drauf, dass der Flori die Kathi heiratet. Das ist eine gute Idee. Ja. Jawohl, das tust. Ja. Lass nur nicht locker, gell? Na. Du, aber ich geh jetzt zu meinem Vater rüber und sag ihm Bescheid, na ja, dass ich dich aufgeklärt hab, gell? Ja. Dass du alles weißt. Also dann, pfiat di gut dabei, Bäuerin. Ja, pfiat di. Mein Gott, ist das ein liebes Madel. Du wirst doch nicht diesen Dodge meinen, oder? Das is kein Dodchen, is e ganz e liebs Madl. Was? Ja. Also, dass du schon immer gesponnen hast, das weiß ich. Aber dass du so spinnst, das ist mir neu. Gut, dann spinn ich heut. Jetzt hat sie es ganz erwischt. Und der Flori heirat die Kattel. Jetzt hat sie die Sicherung nausgehaut. Jetzt wird's höchste Zeit, dass ich zum Tierarzt geh. Die lass ich einschläfern. Vater, wo ist denn Mutter? Du Bub, dei Mutter spinnt. Es liegt was in der Luft. Wieso spinnt die? Ja, aber da. So, Odela. Also, ich hab jetzt grad mit dem Herrn Pfarrer telefoniert. Was? Mit dem Herrn Pfarrer hast du telefoniert? Wegen, warum? Warum? Ja, das Aufgebot hab ich bestellt. Was für ein Aufgebot? Ja, das von dir und von der Kathi. Was? Ja. Ja, sag einmal, spinnst denn du komplett? Wieso spinn ich? Du, ich hab mich mit der Kathi unterhalten. Sehr nett übrigens, und die ist mit deiner Heirat einverstanden. Also gut. Und du heiratest die Kathi. Das kommt ja gar nicht in Frage. Das wirst du dir noch überlegen. Da gibt's gar nichts mehr zum Überlegen. Es geht alles seinen Gang. Ging, gong, gang. Was hab ich dir gesagt? Es liegt was in der Luft. Du, sag mal, wird jetzt die da überhaupt nimmer gefragt, oder was? Ja, bin ich schon mal gefragt worden, ha? Ach, du! Was heißt denn da du? Wie sprichst denn du mit deinem Verfasser? Außerdem bin ich immer noch der Herr im Haus, gell? Ja, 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 ich weiß schon. Wenn die Mutter nicht daheim ist, nicht? Blödsinn. Heute früh ist deine Mutter auf den Knien zu mir hergekrochen. Ist wahr? Ja. Was hat sie gesagt? Geh raus unterm Bett, du feige Sau, du feige. Ich geh jetzt nochmal in den Postbereich rüber. Du gehst in den Postbereich? Postbereich geh ich rüber und red jetzt nochmal mit der Zilli. Das nutzt nichts, wenn du mit der Zilli redst, du bist mit der Kathi verlobt. Das ist mir wurscht. Dann entlob ich mich halt wieder, nicht? Warum ist mir das damals nicht eingefallen? Dann war ich halt noch frei und ledig. Blasi, da bist ja. Was ist los? Na, können wir gleich reden über die Sach. Über was denn für Sach? Hat die Alte nicht geredet mit dir? Meine Alte spricht nicht immer mit mir. Aha. Also, die Alte hat zu mir gesagt, von wegen einem Heiratsgut zwischen meinem Dirndl und deinem Buam. Ja? Da muss ich mit den Finanzen mit dir reden. Mit mir? Ja. Bitte, nimm Platz, ja? Ich bin so frei. Immer wenn's unangenehm wird, schickt sie mich voraus, ja. Also, Michael, also um was geht's, ja? Ja. Machen wir's ganz kurz. Ja. Was gibst denn deinem Buam mit? Was ich meinem Buam mitgeb? Ja. Ich hab mir gedacht, 20 Mark und eine schöne Brotzeit. Was? Blasi, ich red vom Heiratsgut. Heiratsgut? Ja, freilich. Ja, wenn ich bloß was hätt, Heiratsgut. Sagen wir 3500 Mark. Nein, da musst du noch was drauf tun. Gut, da leg ich noch 50 Mark drauf, aber dann muss er Ruhe sein, gell? Da will ich nichts mehr hören. Du, weißt du, was der sagt? 50 Mark. Die legt man auf ein Ross drauf, aber nicht bei meinem Dirndl. Also, Michael, ganz ehrlich gesagt, ein schönes Ross ist mir auch lieber wie deine Tochter. Ja, gib's ja zu, dass meine Kattel keine Schönheit ist, aber... Nein, das ist sicher nicht. Aber sie kriegt 125.000 Mark Heiratsgut mit und eine schöne Ansteuer, mein Lieber. Und ein schönes Gesicht. Also gib deinem Herzen einen Stoß. 100.000 Mark musst springen lassen und deine gescheckerte Kuh. Was? Meine Kuh? Ja. Na, die geb ich nicht her. Gell? Das ist meine beste Milchkuh. Was? Die gibt in der Woche 9 Liter Milch. Ah. Ja. Und die brauch ich selber. Ich bin Milchtrinker. Also gut, ich will dich ja net von deim Milch wegbringen, net? Ja. Von mir aus trinkst du die Milch selber, aber dann krieg ich ein Dutzend Schaf. Ja, sag mal, muss denn da unbedingt ein Viech dabei sein? Ja, ohne Viech geb ich mei Tochter net her. Ja, na, behaltst es und salzt es ein. Blasi, es war doch immer schon der Brauch, dass beim Heiratsgut ein Viech dabei ist. Nein, nicht immer. Gell. Mei Alte hab ich ganz ohne Viech gekriegt. Ja. Also geh zu, gib dein Herz einen Stoß. Also gut, wenn unbedingt ein Viech dabei sein muss, dann nimmst du ein Dutzend Schaf mit. Und zwar die allerschienen, und die suchen wir jetzt gleich raus. Ja, da wirst du Pech haben. Na ja. 12 Stück suchen wir raus. 12, ja, hast schon recht. Michael, wenn du die Schaf heimtreibst, dann geh bitte voraus. Meine Schaf brauchen einen Leithammel. Mein Gott. 125.000 Mark kriegt sie und ich soll 100.000 Mark dazu tun. Ich hab nicht einmal das Geld für einen Gerichtsvollzieher. Mein. So, jetzt bin ich wieder da. Um Gottes willen. Jetzt kommt das Fliegengitter auch noch daher. Sag einmal, was? Wo ist denn der Flori? Was weiß denn ich? Ja, na, such ihn halt. Such ihn doch selber. Ich bin doch kein Spürhund, oder? Also, ich weiß gar nicht, was bist denn so unfreundlich zu deiner Kuh zünftigen Schwiegertochter? Komm herauf, herauf, herauf. Schau, jetzt kann's nimmer lang dauern. Was? Dann darf ich Papa sagen. Oh. Freut dich das? Ja, und wie? Ja. Freut dich schon, gell? Das siehst du ja. Also, was? Ich mein, wenn ich dich so anschau, ja, du tatst mir gleich viel besser gefallen wie dein Bub. Was? Na, hör auf, red keinen Schmarrn daher. Ja, also du, wennst net verheiratet warst, die tat ich am Schlag wegheiraten. Ja? Kathi, was tätst du mit so einem Alten, wie ich bin, ha? Also, mei Tante hat schon einmal gesagt, bei die Alten is man gut gehalten. Das hat deine Tante gesagt? Ja. Eine sehr vernünftige Frau, deine Tante. Ja. Außerdem hat mei Tante gesagt, bei die Alten is man immer gut aufgehoben. Ja. So? Ja. Wenn sie auch nicht mehr so oft. Was? Wenn sie auch nicht mehr so oft zum Tanzen gingen. Also, tanzen. Na, zum Tanzen gehe ich nimmer. Den einzigen Ball, den ich noch kenne, ist der Federnball. Federnball. Ja. Also, du wirst mal so ein Schlankel sein, ja? Du Kattel, jetzt sag einmal, ehrlich, ich tat dir wirklich gefallen? Und wie gut. Ja? Ja. Die ist eigentlich gar nicht so greislich, gell? Du? Was? Und ich? Tat dir ich auch gefallen? Ja, auf einmal tatst du mir auch gefallen. Ja, du. Ja, Vater, was tust denn du da? Was werde ich denn da? Ich gebe deiner Zukünftigen Unterricht, ne? Was für ein Unterricht? Ja. Wie ich dich mal behandeln muss, wenn wir verheiratet sind, mein lieber Bräutigam. Ja. Das brauchst du gar nicht lernen. Nee? Nein. Ja, da ist ja das Komm, setz dich hin, Katterle. Ich muss wieder an meine Arbeit gehen. Und du setzt dich da her, zu deiner Verlobten. Ja. Und du setzt dich auch her, ja, ja, zu deiner Schwiegertochter. Ja. Ja. Jetzt sind wir wieder beieinander. Ja. Wie eine glückliche Familie. Ja, wie ist das schön. Kannst du noch singen, oder wie? Ja, soll ich vielleicht machen, aha. Also der Schwiegerpapa hat so eine schöne Stimme. Siehst du das da, hörst das? Du, Katterle, ja? Weißt du, was ich mir überlegt hab? Was denn? Du brauchst doch gar nicht mehr zum Postbräu hinüber. Na, du kannst doch bei uns schlafen. Das war recht. Ja, was ist das mit denen? Ja, ich geh dann gleich in die Kammer nauf und richt das schön her, gell, ja. Ja, das ist aber schön. Ja, ja, ganz schön, gell, ja. Du, und dann leg ich dir Kopfkisserle, leg ich dir auf, sechs Stück. Ja. Dass du schön weich liegst. Ja, und sechs Eisbeiterle tust du rein, gell, damit dir nicht zu warm wird, ne? Ah, was hat? Spinnst denn du, ha? Steigt mir der auf den Fuß noch. Der ist kaputt, den kann ich wegschmeißen. Wärmflascherl. Ja. Das ist ja nett. Eisbeiterl, hab ich gesagt. Eisbeiterl, ja. Die hau ich dir dann aufs Hirn auf. Ja, von wegen. Bei dieser Hitze. Also das geht aber gar nicht. Warum nicht? Ich kann da gar nicht schlafen. Ich hab nämlich kein Nachthemd da. Macht nix. Aber das macht doch gar nichts, Katterle, na. Du kriegst ein Nachthemd von mir. Oh, ja. Ja. Dann schaut sie gut aus. Ja. Ja, aber da scham ich mich so. Brauchst dich doch nicht schamen. Machst wie ich, ich bin ausgeschamt. Na, also, Katterle, jetzt richten wir dann das schön her, alles, ja, gell? Aber ich weiß ja gar nicht, ob's überhaupt meinem Flori recht ist. Na, na, dem ist schon recht. Du, der wird gar nicht gefragt. In dem Haus bestimm immer noch ich. Der Herr im Haus bin ich. Was bin dann ich? Du heißt Hämmerl. Aha, bitte. Also komm, Katterle, jetzt gehen wir. Schau dir gleich die Kammer an. Ja. Also dann, gute Nacht, mein lieber Bräutigam. Ja, ja. Gute Nacht. Gute Nacht. Was denn? Ich sag dir's, Vater, du. Was? Das Madel muss aus dem Haus, sonst geh ich. Nein, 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 das Madel bleibt da. Ich möcht noch grad wissen, was du auf einmal für einen Narren an der Gans gefressen hast. Keine Gans und auch kein Narren, sondern eine Schwiegertochter. Hör auf mit Schwiegertochter. Was? Schwiegertochter, Schwiegertochter. Ich kann mich genau erinnern, wie du selber gesagt hast, dass so eine grässliche Kartoffelpflanze in unser Haus nicht reinkommt. Nicht? Die verschandelt unseren ganzen Hof, hast du gesagt. Das hab ich gesagt? Das hast du gesagt. Ich hab meine Meinung geändert. Ja, ganz einfach. Ich sag dir's gleich, die nemm ich nicht. Die kannst du haben. Weißt was, Vater? Was? Ich schenk dir's. Ja. Er schenkt mir's. Ja. Die tät ich schon nehmen, wenn ich könnt. Du weißt gar nicht, was auf einmal mit mir los ist. Ich hab plötzlich einen Trieb in mir. Ich habe das Gefühl, dass nicht nur der Wille, auch das Fleisch noch stark ist. Hoffentlich kommt mir meine Alte nicht dahinter. Sonst ist der Teufel los. Ja, der ist ein Sag einmal, spinnst du jetzt? Was denn? Der sitzt da herin und führt da Selbstgespräche. Was? Na, Blödsinn. Ich hab nur ein bisschen laut gedacht und ich weiß gar nicht, ob das gut ist, dass der Flori diese Kathi heiratet, ne? Doch, doch. Was? Ja, sicher ist das gut. Wirst sehen, wenn sie mal länger beieinander sind, werden sie sich schon aneinander gewöhnen. Meinst? Ja, du hast dich doch an mich auch gewöhnt, oder? Ja, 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 ja. Dem Burschen wird's bestimmt einmal so gehen, wie es mir heutzutage geht. Wieso? Wie ich dich kennengelernt hab, hab ich dich bis zum Hals rauf gern gehabt. Jetzt hängst mir zum Hals raus. Also, du Blasi, gell, halt dich ein bissel zurück. Die Ehe ist der Hafen, wo sich die Lebensschifflein friedlich begegnen. Tja, dann muss mir ein Kriegsschiff begegnet sein. Also, typisch Mann. Ja. Weißt, wo du mit deinen Ansichten hingehörst? Wo denn? In die Wüste. In die Wüste? Jawohl. Da gehe ich auch hin. Oh. Und dich nehme ich mit. Ein altes Sprichwort sagt: Der in die Wüste geht, soll ein Kamel mitnehmen. Na, Zilli, wie hast denn heut Nacht geschlafen? Danke, gut, aber bittchen, sag net Zilli zu mir, weil wenn das ein Mensch hört, fällt mir ein ganzer Schwindel auf. Das vergiss ich immer. Du, aber mir war's so, als wenn irgendjemand heut Nacht zweimal an meiner Tür geklopft hätt. Okay. Glaubst du, dass sich's der Flori doch überlegt hat? Das kann ich mir schlecht vorstellen. Okay, wer kann denn sonst an dei Tür klopfen? Ich weiß es nicht. Ja. Guten Morgen. Ah, guten Morgen, Flori. Magst du eine Tass Kaffee? Ja, mag ich. Guten Morgen, mein lieber Bräutigam. Na, jetzt mag ich keinen mehr. Also, der hat bestimmt nicht an deiner Tür geklopft. Nein, das glaub ich auch nicht. Also, sag einmal, was? Hast du noch einen Kaffee für mich, bitte? Aber selbstverständlich, dirndl hab ich noch einen Kaffee. Dankeschön. Einen recht schönen guten Morgen, mein liebes Kattilein. Gell? Ja, haben wir gut geschlafen, hä? Dankeschön, Schwiegerpapa. Gut. Ja, na, ist schon recht. Ja, aber du hast anscheinend heute Nacht einen unruhigen Schlaf gehabt, hä? Ich? Wieso? Nein, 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 nein. Ich hatte nur ein paar Mal ein komisches Rumoren in meinem Bauch verspürt. Ja. Aha, da bist du aufgestanden und hast an der Kathi ihre Tür geklopft. Warum, hat die auf der Toilette geschlafen, hä? Red keinen so einen Schmarrn, du weißt genau, was ich mein. Ich verbiete mir jede Verdächtigung. Ich hatte nur ein innerliches Bedürfnis. Du, deine Bedürfnisse kenn ich. Mandei, Mandei, lass dich ja nicht erwischen, sonst schreibst die Breserl. Was? Komm, geh weiter, Kathi. Wir gehen in die Küche. Ja, da ist es gemütlicher, gell? Aha. Ich weiß gar nicht, was mit mir los ist. Ich komme mir vor wie in einem Treibhaus. Du, Vater. Ja? Ich hätt ein ernstes Wörtl mit dir zu reden. Bitte red, mein Sohn, ich hab für alles Verständnis. Pass auf, Vater. Ja? Ich sieh ja ein, dass wir unbedingt ein Geld brauchen. Ja. Und dass ich eine heiraten soll, die Geld hat. Ja. Aber das sag ich dir gleich, die Kattel, die heirat ich nie. Aber die andere kriegt doch nichts mit. Aber ich mag keine andere wie die. Was heißt, ich mag keine andere? Ich hab deine Mutter auch nicht mögen, ne? So? Ja. Warum hast du sie nachher geheiratet? Weil sie stärker war wie ich hier. Vater, dir muss irgendwas einfallen. Aber mir, was soll denn mir einfallen? Ja, weil dir noch immer was eingefallen ist. Ja, wenn ich ledig wär, dann könnt ich das Katterl heiraten, ne? Dann wärst du aus dem Wasser. Aber so. Du bist aber nicht ledig, ne? Du hast Mutter. Ja, leider. Ich sag dir's gleich, Vater, irgendwas muss dir einfallen mit der Kattel. Ich kann mit der Kattel noch mal reden, ne? Ja, das ist gut, wenn du das tust. Du, aber was? Sei standhaft bei der Mutter, gell? Standhaft bei deiner Mutter? Dein Wort in Gottes Ohr, mein Lieber. Na, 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 na. So tief bin ich noch nie drin gesessen in der Mistgrube. Hi, der Flori ist da. Hi, die Kattel ist da. Ja. Jetzt, komm, Kattel, hock dich ein bissel her da zu mir. Heut bist du aber nett zu mir. Ja, aber nimmer lang. Komm. Okay. Ich bleib selber mit dir. Also, jetzt sitze. Was ist los? Pass auf, Kattel, du bist doch ein ganz ein nettes Madel, nicht? Ja? Ja. Ich mein, das haben fein noch net viel zu mir gesagt. Ja, das glaub ich, ja. Ja. Du, Wenn dir das jetzt aufgefallen ist, dass ich ein nettes Madel bin, dann kannst mich ja ruhig heiraten, oder? Na, das kann ich net. Nicht? Warum nicht? Weil ich a andere gern hab. Ja, warum hast du dich denn dann mit mir verlobt? Aus lauter Zorn wegen der anderen. Ah, und wer ist diese andere? Die Schwester. Meine Schwester, ja, die Zilli? Die möcht ich heiraten und ko andere net. Die kriegt doch aber überhaupt nix mit. Das ist mir wurscht. Die heirat ich, und wenn sie bettelarm ist. So gern hast du die Zilli, ha? Ja, so gern hab ich die Zilli. Siehst du's, Traudl, und drum sag ich ja, drum werren mir zwo nie miteinander glücklich werren. Meinst, ich soll mit meiner Schwester noch mal reden? Ja, Traudl, wenn du das tust, nachher. Nachher? Nachher mach ich meine Augen zu und geb dir ein ganz festes Bussel. Du kannst aber beim Busseln deine Augen ruhig ganz weit auflassen. Ja, wie redst jetzt du auf einmal? Wie meine Schwester, die Zilli, gell? Ja, wie ist man denn? Tja, ich bin nämlich die Zilli. Ich kenn mich immer noch nicht aus. Begreifst denn du das nicht? Ich bin die Kathi und die Zilli in einer Person. Du sagst, du bist Kattel. Also, ja. Zilli, mein, na, mein Gott, ich bin schon ganz deppert. Das gspür ich auch. Ja, warum denn der ganze Schwindel? Ganz einfach, weil du mich damals auf dem Volksfest so schlecht behandelt hast. Und da hab ich mir gedacht, Strafe muss sein, mein Lieber. Und hab dir die Komödie vorgespielt. Mei, bin ich froh. Bin ich froh. Aber das sag ich dir gleich, also die Rollen, die hast du natürlich fantastisch gespielt, gell? Ich muss auch sagen, es hat mir richtig Spaß gemacht. Das heißt, manchmal hast du mir schon leid getan, wenn du gar so verzweifelt gewesen bist. Ja, Zilli, magst mich dann ein bissel? Aber natürlich mag ich dich. So, dann sag ich das gleich der Mutter. Nein, bleib da. Deine Mutter weiß über alles Bescheid. Mutter weiß über alles Ja. Ja, da hat der Vater doch recht. Wieso? Meine Mutter ist ein ganz ausgekochtes Luder. Das ist gar nicht wahr. Deine Mutter war die Einzige, die mir wirklich die Wahrheit gesagt hat. Ich mein, wie's um euch steht, wegen dem Gerichtsvollzieher und wegen der Geldheirat. Heiratst mich jetzt nur deswegen? Aber geh, ich hab dich doch damals schon mögen, auf dem Volksfest. Mei, du. Ich sag dir's, Zilli, der Vater, der wird Augen machen da. Ja, besonders jetzt, wo er bei mir anbandeln will. Der möcht bei dir anbandeln? Ja, natürlich nicht bei mir als Zilli, sondern bei mir als Kathi. Ach, den schau ich mir an. Jetzt versteh ich ja, warum du in letzter Zeit immer gesagt hast, was du für ein nettes Madel bist. Ja, wart nur, du alter Gauner. Aber weil wir grad beim Gauner sind, bei euch zwei stimmt das Sprichwort auch: Der Apfel fällt nicht weit vom Birnbaum. Aber jetzt nimmer, Zilli. Ich versprich dir's. Ich sag's jetzt gleich der Mutter alles. Ja, grüß dich. Was denn? Schwiegerpapa. Was hat er denn, der Knabe des Rotzes? Ja, ich hab ihm gesagt, dass er ihn freigibt, dass er ruhig meine Schwester, die Zilli, heiraten kann. Aber Katerli, dann hast du ja wieder keinen Mann. Das macht nix, na suchen wir halt einen anderen. Warum denn suchen? Warum denn in die Ferne schweifen, wenn das Gute so nahe steht? Ja, darfst mir denn du einen wissen? Aber freilich, Katerli. Ja? Katerli, ja. Heut schaust wieder aus wie ein Rösel aus dem Treibhaus. Ja. Aber geh, du Schlankel, du. Ja, gib mir doch heut ein Bussel, Kathi. Aber geh. Wo soll ich denn hingehen? Ich mein, das schickt sich nicht. Du sollst mir nicht schicken, du sollst mir's geben. Das schickt sich nicht, dass ein verheirateter älterer Mann einfach einem fremden Madel ein Bussel gibt. Aber geh, was heißt ein älterer Mann? Auch ein altes Ross frisst noch junge Haferflocken. Fräulein, hast net gehört, wie ich heut Nacht ein paar Mal an deine Tür geklopft hab? Was, du warst es? Ich war der starke Klopfer. Aber Schwiegerpapa! Na, na, komm, sag net Schwiegerpapa zu mir, sag Blasi zu mir oder sag Bläslein. Ja. Na, so was. Da scham ich mich. Brauchst dich net schamen. Komm, jetzt gib mir halt ein Busserl. Stell dir mal vor, was dät denn da dei Bub, der Flori, dazu sagen? Den schmeiß ich naus, wenn er frech wird. Was? Und von meiner Frau lass ich mich scheiden, jawohl. Diese alte Wurst halt lass ich laufen. Und heirat dich, mach dich zu meiner Bäuerin, ne? Aber das geht doch nicht. Gib mir ein Busserl, komm, Katterl. Und das geht erst recht nicht. Warum denn nicht? Ja, stell dir mal vor, wenn da irgendjemand kommt. Ja, hast recht, hast recht. Und uns überrascht. Könnt's nicht woanders sein, ne? Wo? Woanders. Ja, woanders. Ja, wo denn? Ja, pass mal auf, ja, da hab ich eine Idee. Ja? Du kommst ganz einfach heut Nacht, ja, wenn alles schläft, um 10 Uhr daher. Ja, um 10 bin ich da. Und ich komm auch um 10, wenn alle schlafen. Du kommst auch um 10, ja. Ja. Und du ziehst ein Nachthemd an. Nachthemd. Und setzt eine weiße Zipfelmütze auf. Weiße Zipfelmütze? Dass ich dich erkenn, ja, gell? Ja, und ich zieh selbstverständlich auch ein Nachthemd an. Ja. Und setz ein kleines Nachtmützerl auf. Kommen dann ganz in Weiß, nicht wahr? Ja. Ich bin ein weißer Riese. Im Bett und auf der Wiese. So, jetzt geh ich, mache mich fertig, tu mein Nachtgewand gleich herrichten, gell? Ja, das tust. Pfiat di Gott, ja, pfiat di Gott. Pfiat di Gott. Na, also diese Bazien sind doch alle miteinander gleich. Es ist nicht zu fassen. Ich hab jetzt grad mit der Mutter geredt und hab ihr genau erklärt, wie's steht mit uns zwei. Ja. Und ich hab deinem Vater gesagt, dass ich frei bin und dass du jetzt die Zilli heiraten kannst. Hast du gesagt? Ja, hab ich gesagt. Und was hat er gesagt? Was er gesagt hat? Ja, er hat gemeint, er heiratet mich und lässt sich von deiner Mutter scheiden. Das hat er gesagt? Freilich, das hat er gesagt. Da hört's ja alles auf. Was hast nachher du gesagt? Ich hab mir ganz was Gutes einfallen lassen für ihn. So. Ja, weißt, Zilli, er ist ja mein Vater, nicht? Aber vergunnen tät ich's ihm schon mal, dass er so richtig neisaust, du. Was hast du denn ausgedacht? Ja, lass dich überraschen. Auf die Überraschung, da freu ich mich jetzt schon. Also, du, jetzt suchen wir den Vater, dann reden wir mit ihm. Und ich geh jetzt zuerst nüber in den Postbrei und zieh mich um. Ja. Und komm dann als Zilli wieder, weil jetzt gelangt's mir. Eben. Und dann bleibst du aber als Zilli, gell? Freilich. Ah, Flori. Ha? Flori, der Viechhandler kommt grad. Bitte sei so gut und red du mit ihm. Weil der Vater macht sowieso wieder einen Schmarrn. Ist schon gut. Also bis nachher, Schatzel, gell? Na, seid ihr euch jetzt einig? Ja, wir sind uns einig. Na, Gott. Aber für dich hab ich auch eine ganz gute Nachricht. Was denn? Ich weiß, wer heut Nacht an meine Türe geklopft hat. Doch der Flori? Nein, der Bauer. Was, mein Alter? Jawohl. Ja, wie kommt denn der dort? Ja, wie er dazu kommt, er hat gemeint, ich schau heute aus wie ein Röserl im Treibhaus. Und am liebsten würde er sich von dir scheiden lassen und mich heiraten. Das hat der gesagt? Jawohl, das hat er gesagt. Und er hat gesagt, er lässt dich laufen. Er lässt mich? Ah, da hört's ja alles auf. Der kriegt von mir a solche Watschen, dass das Laufen gar nicht mehr aufhört. Oh, mein Gott, dieser Goaßbock. Aber geh, du wirst doch nicht ganz erschlagen. Nein, nein, ganz erschlagen nicht. Ich lass schon ein bissel was übrig. Ja, aber was willst du denn dann tun? Ich weiß es noch nicht, aber gestraft muss er sein, dieser liebestolle Bauer. Siehst du's? Und deshalb hab ich mir ganz was Gutes einfallen lassen. So, was denn? Also, pass auf. Ich hab gesagt, er soll heut Nacht um 10 Uhr da herkommen. Im Nachthemd und mit der Zipfelmütze. Ja, wegen was denn? Lass mich halt ausreden. Und ich komm auch um 10 Uhr im Nachthemd und mit dem Nachtmützerl. Was, du? Na, natürlich. Lass mich ausreden, nicht ich, sondern du kommst um 10. Weißt, was da los ist? Was, ich? Freilich. Mein Dirndl, das ist ja eine prima Idee. Dass ich da nicht selber draufgekommen bin. Das mach ich. Das mach ich. Ich setz mich dann da her. Dann frag ich ihn aus. Dann kriegt der von mir eine Watsch. Also, wenn der das erfahrt, dass ich schuld bin an diesem Ganzen, dann mag mich der nimmer. Oh, da brauchst du keine Angst haben. Wenn ich mit ihm fertig bin, dann redet der überhaupt nicht. Also gut, das tust. Aber ich geh jetzt nüber in Postbrei und zieh mich um. Ja. Mir reicht's. Ja. Du, ich hab jetzt grad einem Viechhandler, hab ich zwei Kalbi verkauft. Und wenn jetzt der Gerichtsvollzieher kommt, dann sind wir flüssig, können wir zahlen. Nicht? Mein Gott, danke schön, Burm, ein gescheiter Bub, gell? Ja, ja. Was ist, Flori, gehst mit mir nüber in Postbrei? Ja, ich hilf ihr ein bissel beim Umziehen, weißt du? Ja. So, Alter. Und ich richt jetzt mein Kampfgewand her. Ja, wart nur. Dir hau ich dein Mostschädel so her, dass du meinst, der Schlegel Gottes hat dich gestraft. Zur Vorsicht war ich noch in der Apotheke. Ein starkes Schlafmittel für meine Alte. Weil die kenn ich, der hört das Gras wachsen. Aber wie bring ich die Tabletten meiner Ollen bei? Herrgott, ah, ich weiß schon. Ich trink mit ihr jetzt noch ein Tasserl Kaffee und dann wer ich schon hineinzaubern. Weibelein! Ja, wo bist du denn? Da bin ich. Immer kommst du von hinten. Wie eine kleine Partisanin. Was möchtest denn? Ja, du, Weibelein, ich möcht mit dir vorm Schlafengehen noch ein Tasserl Kaffee trinken. Was mit? Ja. Seit wann trinkst denn du vorm Bettgehen eine Tass Kaffee? Ich möchte heute ein Tasserl Kaffee mit dir trinken. Na, also, ich glaub, du spinnst. Du weißt genau, dass ich keinen Kaffee vorm Bettgehen trink. Warum denn nicht? Nein, ich kann nicht schlafen. Auf den schon. Was? Ich meine, auf eine Tasse Kaffee kannst du schon schlafen. Komm, sei so gut, bring zwei Tasserl Kaffee. Geh zu, lass dich nicht aufhalten. So, jetzt sind wir soweit. Tabletterl hinein, schlafe selig und süß. Und um 10 kommt mein Katterle und dann kommt der Kaffee, gell? So, da. Ja. Jetzt. Ja, ja. Schau, ist das nicht schön? Na. Weißt, was da fehlt? Was denn? Auf den Tisch fehlen ein paar Blümlein, damit der Tisch auch ein bissel dekoriert ist, wenn wir schon Kaffee zusammen trinken. Also, Alter, ich glaub, du spinnst. Warum? Jetzt braucht der noch Blümlein. Ich möchte gern Blümlein auf den Tisch. Jetzt, hol ein paar Blümlein. Schaut doch viel netter aus. Dann hol ich dir halt ein paar Blümlein. Ja, sei so gut, gell? Ein paar Blümlein auf den Tisch. So, jetzt geht's. Einmal, zweimal, dreimal, was soll ich? Also, na. Na, da. Na, schau, das ist schön. Siehst du, das schaut schön aus, ne? Ja. Jetzt, schau. Na, ist das nicht schön? Ja, ist das nicht schön? Aber du weißt was? Also, ich hab jetzt Blumen gebracht, aber du weißt genau, ich kann den Kaffee nicht so trocken nunter. Was möchtest du denn jetzt? Hol mir doch ein Stückel Kuchen. Ein Stückel Kuchen kriegst du doch, mein Weibelein. Natürlich. Na, dir wer ich helfen. Eam schau gut. Er tat mir doch was rein. Na, wart nur, du Kasamofa, du. So, mein Weibelein, da, schau her, da hast du einen Kuchen. Jetzt lass, wo ist denn der Kaffee? Ja, ausgetrunken hab ich ihn. Ausgetrunken? Ja. Dann ist er weg. Ja, dann. So, und jetzt kriegst du bei mir noch ein bisschen einen Kaffee, gell? Ja. So, jetzt. Ja. Ist das nicht schön, wenn so ein altes Ehepaar abends beim Kaffee noch beisammen sitzt, gell? Blümlein am Tisch, Kuchen, Kaffee. Was hast du denn? Was? Ich weiß nicht, ich wer auf einmal so müde. Du wirst müde? Wird schon, wird schon. Na, geh halt ins Bettelein, wenn's müde bist, geh zu. Aber geh, ich kann dich doch nicht allein lassen. Das macht mir nichts aus. Ich trink meinen Kaffee fertig, dann komm ich nach, gell? Ehrlich? Freilich. Freilich, Weibelein. Oh, hör auf, du steckst mir ja an. Also dann, gute Nacht. Gute Nacht, Weibelein. Gell, mein Schnuckeltiputzi, ja. Also, gute Nacht. Gute Nacht, Weibelein. Ah ja, bist müd. Nicht vergessen, das Licht ausmachen. Licht mach ich auch aus, gell, ja. Was sagt die zu mir? Schnuckeltiputzi. Die Tabletten müssen eine andere Wirkung auch noch haben. Aber die wirken schnell. Sehr schnell sogar. Da geht um 10 Uhr gar nichts. Die schlaft fest und ich bin mit meinem Katterl allein. Aber zur Vorsicht schau ich nach. Nicht, dass die vielleicht noch vorsichtig schnarchen tut wie ein alter Geschwisterbub. Und jetzt richt ich mein Schlafgewand her, mein weißes, jawohl. Aber das Licht muss ich auch noch ausmachen. So, dann jetzt. So, dann. Na, wart nur. Eine Wut hab ich im Bauch. Herm Shampoo. Er dät sein Röslein da besuchen. Ein Kaktus kriegt er. Ja, wart nur, Alter. Die frag ich aus. Und dann, wehe! Wehe! Dreimal wehe! Jetzt wär's schon 10 Uhr. Das ist mein Katterl. Katterle, bist du schon da? Ja. Mei, da sitzt sie, mein Katterle, im weißen Gewand. Katterle, kann ich jetzt ein Bussele haben? Nein, ich hab ja Angst. Vor wem hast du denn Angst? Vor deiner Alten. Ach, meine Alte schlaft wie eine alte Dreschmaschine, da brauchst du keine Angst haben. Komm, Kattelein, gib mir halt ein Busselein. Wer ist das, meine Alte? Was hast du gesagt? Ja, sag. Bin ich eine Dreschmaschine? Ja, also, pass auf, ich war nicht. Ja, schau mal. Ja, da, schau. Ja, sag einmal. Wer ist denn die? Das ist deine zukünftige Schwiegertochter, nicht? Ja. Zilli. Ich bin die Zilli. Du bist die Zilli? Ja, Schwiegerpapa. Wo ist denn die Kattel? Ja. Also die Kathi, wenn du suchst, die bin ich auch. Was bist du? Was bist du? Die Kathi und die Zilli. Du bist die Zilli, die Kathi? Ja, die Kathi. Oh, mir geht eine ganze Stallaterne auf. Ah, und da, du kommst mir grad recht, du hast von dem ganzen Schwindel gewusst. Ja, freilich hab ich's gewusst. Ich hab mir gedacht, du musst gestraft werden, weil du mich so angegangen hast, was der Bub alles mitkriegt. Und dabei geht bei dir der Gerichtsvollzieher aus und ein. Na, der geht halt gern rein zu mir, ne? Ja, ja, gut. Vater, ja, das ist jetzt mein Flori. Ja. Und den heirat ich. Den heiratst du? Genau. Ja. Kommt überhaupt nicht in Frage. Was? Ich geb doch meine einzige Tochter keinem Vogelhändler. Da hängt doch überall der Kuckuck dort bei dem. Was heißt hier einzige Tochter? Wärst halt fleißiger gewesen, ne? Ja, wenn du fleißiger gewesen warst, nicht, dann wär's einfacher gewesen. Wie Bauernbuam. Also, Vater, das sag ich dir. Ich lass mir von dir nichts mehr dreireden. Ich heirat jetzt den Flori und damit basta. Nimm ihn halt, den Vogelhändler, nicht? Ich weiß doch, dass du keine Ruhe gibst. Weißt du was, jetzt gehen wir gleich in die Post rüber. Die Verlobung, die richt ich aus, die kann gleich kosten, was mag. Das ist eine gute Idee. Und Hochzeit, die zahlst du. Ich? Das macht nichts, ich lass aufschreiben. Ja, aber schön Paar sind's, gell? Ja, schöner schon wie wir zwei, gell? Ja. Komm, jetzt halt deinen Mund endlich. Ich weiß schon, bitte sei mir nicht böse, aber dass ich dir das angetan habe, aber ich versprech dir, das kommt heuer nicht mehr vor. Du, das kommt überhaupt nicht mehr vor. Der Herr im Haus bin ich. Und was bin ich? Ah, als Rindviech. Oh. So, und jetzt marsch ins Bett. Das macht mir gar nichts aus. Ich bin sowieso in der Arbeitskleidung, ja.